Am Wochenende machen wir die All-Timer-Treffen von 9 Uhr bis Nachmittag im Zelt, wo der Club nautig ist. Und wir machen auch ein bisschen Grill mit Pinchus und Gutifarras, für alle, die essen wollen. Nächste Wochenende, am 2. April, machen wir auch die erste Bade am Strand in Ampuria Brawa, wo die Witschwurst ist. Und dann machen wir auch ein bisschen Grill.